Und wieder mal geht's weiter hier bei Super Mario Galaxy 2, der Green Star Challenge mit Lord Kai und Michael the Saiyan, oder Michael, sprech mich einfach so aus, wie ich eigentlich auch heiße. Und hallo Kai! Hallöchen, ich bin auch wieder da. Ja, Bei der mir haben wir Kai zum Glück ist auch wieder keine mal dabei. CH-Diskussion. Was? Richtig, genau. Bei mir haben wir zum Glück keine CH-Diskussion, nicht wahr? Ah ja, diese CH-Diskussion. Hör auf mit der Scheiße, ey. Was soll's. Soll jetzt doch jeder aussprechen, wie er möchte. Ja, irgendwie schon. So, jetzt erst ein paar Sternteile einsammeln, sagen wir schon, einlagern. 4000 haben wir bereits. Gar nicht mal so übel. Ja, und gibt da wenigstens mal Zinsen oder so? Nee, ein Leben. Naja, okay, ist auch schön. Was Oh, ist er hat denn ein der neues jetzt? Item. Ich schürfe jetzt überall nach Sternteilen. Bisher war ohne Erfolg. Trottel. Achso, das ist eine Spitzhacke. Alter, das spielt Minecraft. Also Minecraft, wie es ja richtig heißt. Ja, Minecraft. Ich glaube, das ist so eine American-British-English-Geschichte, so wie mit Khan und Can oder... Was gibt's da noch? Irgendeine Diskussion gab's noch. Majora's Mask oder Majora's Mask? Das heißt Majora's Mask, nicht Mask. Es ist, glaube ich, eine British-American-English-Geschichte. Die sprechen das alle unterschiedlich aus. Manche machen A draus, manche machen Ä draus. So wie mit Khan und Can. Ist auch egal. Wir sind hier bei der Kometenjagd. Nach dem grünen Kometen, grünen Stern, ist mir scheißegal. Jedenfalls sind wir hier in der Heißkaltgalaxie. Das heißt, ich habe sowieso meine Tage. Kennt man ja nicht, wahr? Genau. Und vor allen Dingen sind wir im deutschen Let's Play. Also Thema unangemessen und ich würde sagen, wir suchen einfach mal drauf los. Ja, genau. Obwohl suchen, ich weiß ja einen mit Sicherheit schon, wo er ist. Und der ist übrigens hier direkt jetzt schon fast zu sehen. Was so? Wir kommen noch gar nicht unten. Nein! Knapp. Sehr Alter. knapp. Fängt schon mal gut an hier. Arsch verbrennen. Mhm. Ja, aber erstmal brauchen wir Eis auf jeden Fall. Oh oh. Ich Das würd dir Alarmsystem raten, ging an. mitzunehmen. Was? Keine Wolke mitnehmen? Ja, soll Habt ihr ich? denn? Ich glaube, jetzt ist schon ein bisschen spät, oder? Oh Gott, heiß. Sind wir die Platte weg? Na, okay, noch nicht ganz. Schafft man noch. Ja. Hab einen Trapper und so. So. So, da kommt die nächste Wolke. Das hat überhaupt nichts gebracht. Oh, scheiße. Ja, okay, gut. Ja, bleibt jetzt hier, da geht wieder zurück. Alter! Bin abgehauen. Aber bis dahin kann man springen. Na, was zum? Das wollte doch gar nicht, Mann! Oder man verliert die Wolke und stirbt. Ja, vor allem macht irgendwie einen Bauchklatsch auf Lava, ist ja auch eine tolle Idee. 1A mal, muss ich schon sagen, ja, vor allem Bauchklatsch, Arschklatscher auf Lava zu machen. Das ist natürlich die Idee des Jahrhunderts. Oh ja, das hat was. Kann ich auch jedem nur empfehlen. Nee, nicht wirklich. So. Dude. Das ist die Achtung nicht aussteigen Meldung, aber ich glaube, die ist hier sehr unnötig. Ich glaube nicht, dass man aussteigen möchte. Oh, glaub auch eher weniger. Alter, mal auf damit. Den Schockwellen Heini. Ja. Die gibt es übrigens auch zu Massen in dem ganz letzten Level. Jo, weiß ich, habe schon mal. Ich kenne das letzte Level im Grunde genommen schon, weil ich mal ein Video dazu gesehen habe, wie man das versucht hat und dabei grandios gefailt ist. Super. Da wäre geil sehen, wie du dich anstellst. Da bin ich sehr gespannt drauf. Naja, ich überhaupt nicht, aber egal. So, und jetzt kann man den ersten grünen Stern schon sehen. Nein, ja, Scheiße, ich wollte eigentlich rutschen. So, das wollte ich. Mann. Ja. Prima Ballerina. Mario ist back. Irgendwie fehlt mir Mario so ein Tütü, oder? Und dir auch? Sieht Nee. zwar ein bisschen eklig Nee, aus, aber- komm schon, Alter. Mario ist nicht schwul. Nee, das nicht, aber es gibt ja tatsächlich männliche Balletttänzer. Ja. So, wo muss ich lang? Hier ist schon der erste Grünstern. Du würdest ihn schon finden, wenn du mal guckst. Kamera? Hallo, Kamera! Will nicht. Doch jetzt, gerade war Ego-Sicht. Wie Ego-Sicht. Na, Ego-Sicht war gerade. Bleib mal stehen, lauf nicht, dann kannst du keine Ego-Sicht machen. jetzt. Ja. Nö. Ah. Na, nicht gesehen? Ja, dort ist er. Ah, genau.
Ich dachte, ich lasse Michael auch mal selbst kurz suchen, weil so schwer ist der Stern jetzt nicht versteckt. Und immerhin hat er dann ein Erfolgserlebnis. Ja, das braucht Rum einfach. Ständig Erfolgslebnis, weil ich immer Depri bin. Genau, Let's Player. Die absoluten Emos, echt ist furchtbar. Immer schlecht drauf und so, schon scheiße. Wahoo, Mario, Prima Ballerina, ach, ich freue mich so. Alter, Oh, geh mal aus ja. der Sonne. Ole aus der Wolke. So. Klappt. So, gleich Nummer 1 eingecheckert. Wahoo, it's a me, Mario. Ach, jetzt weiß ich alle Sterne wieder, gut. Musste gerade mal überlegen, wo war 2 und 3 eigentlich, aber jetzt weiß ich's wieder. Das freut mich doch umso mehr. Stern Nummer 201. Überhaupt kein Scheiß. Nehmen wir mal. Hoffentlich sind es keine Dalmatiner. Ach nee, halt, das waren 101 in Dalmatiner. Ah, gut, Entschuldigung. Wobei, es gibt noch einen Film, da waren es glaube ich 201 oder war es 102? Irgendwie sowas gab es dann noch. Ich glaube 102 war es. Ich glaube, da war es einer mehr denn. 102! Da gab es irgendwie so eine Titelmusik dazu. Weiß gerade zwar gar nicht mehr, aber die ging irgendwie so. Ja doch, ich weiß, was du meinst. Es gab mal so einen Trickfilm von Genau, ja. Dalmatinas. 101, genau. Ja doch, irgendwo stimmt. Irgendwas erinnert mich da gerade dran, ne? Ach ja, die alten Zeiten, nicht wahr? Ja, du sagst es. Mit Power Rangers und Dragon Ball Z und Oh Pokémon. ja. Mighty Morphin Power Rangers. Bam. So. Ja, wenn noch du Sailor Power Moon war Rangers- natürlich auch sehr beliebt. Wenn du Power Rangers Fan bist, bist du eigentlich auch ein Fan von den Ninja Turtles? Ich fand ja die ganzen Sachen jetzt nicht so interessant. Kommt drauf an von welchen, also von den ersten schon. Ich weiß ja nicht, was es da gibt. Ich weiß, wo Überleg sie jetzt ab und zu gerade, auf überleg Kabel gerade, war 1 das der läuft, so Titel eine schon Werbung. wieder? Ja, jetzt kommen die Ninja Turtles, Super Hero Ninja Turtles. Ich Irgendwie weiß jetzt sowas. gibt's da, wo es momentan irgendwie diese die fand ich geil. Mutant Ninja Turtles oder wie die heißen. Ja, doch, ja, ich war ein extremer Fan davon. Als Insider weiß ich nur, dass die Vornamen von denen irgendwelche Vornamen von den Gruppenmitgliedern von irgendeiner Band sind. Das ist alles, was ich weiß. Das ist viel, ne? Überleg gerade, Donatello, Raphael, Michelangelo und Ja, genau. dann hieß der andere letzte. Leonardo, genau, der Anführer. Ja, und die sind halt Vornamen von irgendwelchen Bandmitgliedern. Frag mich nicht von welcher, ich glaube irgendeine Retro-Band. Okay. Hat mir meine Mom erzählt. Deine Mom, alles klar. Ja, die kennt so eine Retro-Bands. So, muss ich durch die Röhre oder kann ich durch den Stern? Du kannst auf jeden Fall schon weiter. Also der Stern muss ja sowieso weiter. Und hier findest du auch schon den zweiten Stern. Ja, ich höre noch Jetzt bereits. Ja, du musst aber ein Stück weiterlaufen. Also du hörst ihn zwar, aber du kommst noch nicht ran, weil das ist ja hier ein recht kleiner, runder Planet. Du hörst ihn zwar, aber du siehst, also von hier erreichst du ihn noch nicht. Du kannst schon ein Stück weiter noch gehen. Überhaupt finde ich diesen kleinen Lavakugel-Scheiß hier übelst ätzend. Das ist ein Kotzen. Wow, Alter! Ja, da wird's hot auf der Seite. Alter! Das geht wie am Laufband. Ach, im wahrsten Sinne des Wortes. Hahaha, du bist witzig, hey. Dankeschön. Das war Sarkasmus. Ich weiß. Das muss, aber das muss überhaupt nicht. Egal, ich bin sowieso gleich da. Aha, fast. Alter, müssen wir bitte mal. Eine Münze. Wollte gerade sagen, so. Eine Truhe. So, damit kannst du dir eine Truhe aufschießen. Aber Oberpro Michael braucht ja keine Leben. Das war auch Sarkasmus übrigens. So, war jetzt hier der Stern? Ich auf- hab doch gehört da vorne. Ja, auf der Seite da hinter der Truhe ist er jetzt. Da findest du ihn jetzt. Also das war die erste Hälfte jetzt und dahinter kommt die zweite Hälfte und da befindet sich der. Und der wird ziemlich gemein. Ich glaub, man sieht ihn jetzt sogar schon. Also ich kann es ja mal verraten, er befindet sich an einer der Feuerwände. Hä? Wo ist der? Ich höre ihn doch.
Ich glaube, du musst einfach mal laufen. Vielleicht findest du ihn denn eher. Ich weiß, er ist an einer der Feuerwände dran. Also kurz vorm Verrecken. Praktisch. Oje, oje, oje. Ich hasse diesen Planeten. Ich hasse ihn. Den Stern nicht benutzen, bitte. Ja, ich versuch's gerade. Und dann. Ich seh ihn, ich seh ihn. Oh Gott, oh Gott. Das war doch gar nicht wahr. Puh, knappe Geschichte. Alter, noch ein Leben, ein Punkt noch. Alter Schwede. Ein HP, um es mal in RPG-Gamer-Sprache auszudrücken. Ein HP. Was Ja, soll man ja. sonst sagen? 202, letzte Chance, vorbei. Ach nee, das war ja 1, 2, 3. Ja, genau. Ein bisschen was anderes. Passt auch von der Betonung her sowieso, also. Ja, das stimmt so. Es war Stern Nummer 2 und das Stern Nummer 3 ist ja auch da unten irgendwo, oder? So, Stern Nummer 3 ist jetzt, erinnerst du dich noch an die Stelle, wo die Kometen von oben runtergefallen sind und immer kleine Feuerstellen im Eis gebildet haben? Da ist der 3. Stern. Aber ich sag dir direkt voraus, du musst mindestens den Wolken-Mario mit einer Wolke mit durchbringen. Das klingt schwierig. Klingt, naja, doch, es geht. Ja, ja, doch, es geht. Theoretisch darfst du dich nur nicht treffen lassen. Ist doch... Klingt doch leicht. Ja, natürlich ist Kinderleicht. Nö, kein Problem. Alter, was ist denn jetzt los? Oh. Mario sucht Was? ein paar heiße Geräte. Oh, fuck. Moment mal. Ne, stimmt noch. Ist voll. Also auch kein Disput über die Batterien. Schnauze! Sonst halte dich wieder aus. Oh, ich bin ja jetzt schon Stammgast. Das müssen die Zuschauer beurteilen, nicht ich. Ich. Nicht ich. Ja, okay, da können wir es wirklich mal machen mit dem weichen CH. Ich muss dazu sagen, da ich ja den Brandenburger Akzent habe, muss ich dazu sagen, ich spreche das ja meistens Icke aus. Das ist ja noch viel schlimmer. Das ist ja richtig schlimm. Und ich hasse mich dafür, dass ich das tue, aber ich tue es trotzdem immer wieder mal aus Gewohnheit. Du hast dich also selber, wird das richtig verstanden? Nein, ich hasse mich dafür, dass ich ich sage ab und zu. Es rutscht mir auch nur ab und zu raus. Weil, naja, man kann Angewohnheiten gerne versuchen loszuwerden, aber so ganz einfach ist es nicht immer. Das stimmt. Also gerade sich auch Sprache abgewöhnen, gerade wenn sie, sag mal so, jetzt in der Umgebung ständig so benutzt wird. Das ist nicht so einfach. Das ist schlimmer, als sich das Rauchen abzugewöhnen. Da kann ich nicht mitreden. Hast du noch nie geraucht? Nö. Oh Gott. Ah, hast du auch nichts verpasst. Mir fehlt irgendwie Logik dahinter, weißt du? Alter! Na, prinzipiell ist es eigentlich so, ich sag mal so, jetzt sich einen 5-Euro-Schein in den Mund stecken und anzünden, oder? Ja, aber eben, ich sehe da den Sinn dahinter nicht. Wieso soll man so etwas machen? Ja, ich weiß es auch nicht. Wieso glaub, soll man Rauch inhalieren? Das ist für mich etwas am unlogischsten auf der Welt. Ist es auch. Sehe ich heute eh nicht, aber denk dran, du musst Wolken behalten, also jetzt hier nicht rüberspringen oder so. Behalt die 3 Wolken lieber für Notfälle. Alter! Also Und kann man sie oft brauchen. So. Hol die vorne. Schlitter Mario, yeah. Ich finde das Schlittschuhfahren echt cool, muss ich sagen. So, 3 Wolken habe ich und jetzt, wie geht's weiter? Jetzt kannst du weiter, aber die Wolke musst du jetzt behalten. Ja, mache ich schon, mache ich schon. Du brauchst Wolken Mario und mindestens eine Wolke dafür. Das klappe schon mit Mario. It's me, Mario, Michael, Alter, Alma Mamma Mia, Pizzeria. Pizzeria, das wäre Italienisch. Bekomm Hunger. Oh, ich auch. Erwähnen bloß nicht essen. So, jetzt bin ich hier, jetzt wie geht's weiter? Na, jetzt hier kannst du einfach durch. Kannst einfach durch, kein Problem. Ne? So, jetzt kannst du theoretisch schon hops gehen. Also hier lieber Wolken benutzen als Wolkenmaul verlieren. So gesehen hat man 2 Joker, kann man sagen. Ich fürchte nur, ich behalte die Wolke jetzt nicht, was? Ja.
Ach, scheiße, die wird nicht gespeichert. Verdammt! Und hier finde ich auch keine mehr, oder? Ich glaube nicht. Verdammter Mist! Ja, Mann, so. Ich weiß zum Beispiel noch, also wie gesagt, ich habe auch hier auf die Zeiten geguckt, weil man sich ungefähr dahin orientieren kann, wann hast du den Grünstein ungefähr gefunden. Und ich weiß, der hier hat 7 Minuten gedauert, weil ich mal gestorben bin. Um mir eine neue Wolke zu holen. Okay. Es ist schon recht lange. Deswegen sagte ich, für 30 Minuten auf 200 Sterne ist die vielleicht ungünstig, die Heiß-Kalt-Galaxie. Ja, jetzt verstehe ich's. Ich mag am Allgemeinen diese Galaxie nicht wirklich sehr. Alles, wo Lava drin ist, ist scheiße. Also für mich jetzt persönlich. Es gibt natürlich auch die sagen, oh, ich finde Lava-Galaxien voll toll. Meinungen sind immer unterschiedlich. Muss man ja mal tolerieren. Das sollen sie auch sein. Ja. Das ist wie diese Diskussion über Meinungen und... Ja... Sagen wir mal, bestes Beispiel, was ist dein Lieblings-Zelda? Dann kommen diese ganzen altkonservativen Zelda-Spieler, die sagen, ah, Ocarina of Time ist das beste Zelda und es gibt kein anderes gutes Zelda. Ja, total. Ja, aber das gibt es halt. Ja, leider. Muss man sagen. Also ich sag jetzt leider an der Stelle mal ganz dreist. Voll reingesprungen. Swut. Na, lieber nochmal mehr Energie holen, wa? Oder? Meinst du? Eigentlich brauchst du es nicht. Wenn er immer getroffen wirst, ist es sowieso vorbei. Eben, dachte ich gerade auch, ist die Wolke sowieso weg, also. Ja, stimmt. Gut, haben wir festgestellt, braucht man also nicht. Wolken sind sehr sensibel. Ja, das stimmt. Was ich nicht verstehe, also klar, Bienen Mario kann nicht schwimmen, aber warum geht beim Wolken Mario die Wolkenpower weg, wenn er ins Wasser geht? Weil Wolken nicht nass werden können oder dürfen. Meinst du? Die bestehen jetzt so 50% oder so aus Wasser. Tja. Na egal, gut, wir sind keine Physiker oder Chemiker oder was auch immer man dafür braucht. Wenn nicht, speichern wir jetzt nicht ab. Ja, also das ist ein Problem, wie kommst du da durch, um ihn zu speichern? Guter Aspekt. Gut, dann vergessen wir das und versuchen einfach nicht zu sterben. Ist ja ganz leicht, nicht wahr? Mhm. Oberpro Michael schafft das schon. Oh Gott, scheiße, Hilfe, Wolke! Verdammt. Ah, so, jetzt reicht's mir. Kannst du mir mal sagen, wo jetzt der Stern sein soll? Also, wir laufen einfach mal jetzt weiter. Kannst noch ein Stück laufen. Hey, Double Combo. So, da kannst du den Stern lang ganz locker benutzen. Was ist ein Stern hier? Ja, den kannst du benutzen. Musst ja weiter. So, und ich glaube, an die Stelle wirst du dich jetzt noch erinnern, wo du jetzt hinkommst. Da ist er. Wie, da ist wenn er? du jetzt mal- Hinter uns? Also, hier in dem Bereich, da ist doch eine Wolke mit einem Pilz drauf. Ja. Und da guckst du mal bitte ein Stück hoch, in der Ego-Sicht. Ja, versuche ich gerade. Da oben. Ach du Scheiße, okay. Sieht eine nicht Wolke. so schwierig aus, aber wie gesagt, das Problem ist halt. Wird eigentlich keine Wolke, kann doch nicht sein. Hier gibt's keine Wolke, nein. Hm. Das Problem ist, Wolken lösen sich auf, wenn ein Nicht-Wolken-Mario drauftritt. Leider, leider, leider. Komm schon, Ego-Sicht. Dreifachsprung vielleicht? Ist glaube ich zu niedrig, das wird nicht reichen. Und der Platz ist ein bisschen begrenzt dafür. Oh. Da hinten ist noch ein Maxi-Pilz zur Not. Nee, zum Testen reicht's. Zum Testen reicht, okay, gut. Wenn du das sagst, dann glaube ich dir das mal. Für den letzten Test reicht's. Nee, zu hoch. Nee, nicht Keine mal ansatzweise. Chance. Aber wenigstens noch ein Leben mitgenommen. Das ist halt Genau. ja, den Stern ist ein bisschen... naja. Okay. Also. Eine Wolke brauche ich noch, hast du gesagt, was? Ja, eine Wolke mindestens. Weil du hast gemerkt, Dreifachsprung reicht nicht, auch als Wolken-Mario reicht das nicht. Naja. Ja, aber wird schon gehen. Ich glaube, eine Wolke zu behalten ist nicht einmal das Problem. Nicht getroffen zu werden ist das Problem. Denke ich auch. Denn leider ist ja Mario hier so, also ist ja clever gemacht worden. Also alte Spiele, 2D, so
So, bei Mario Bros. Zum Beispiel hat man ja Updates und verliert Updates, wenn man getroffen wird. Der Energiezeiger an sich gibt es ja in dem Fall gar nicht. Und hier wurde halt Energieanzeige und Upgrade gekoppelt. Das heißt, man muss ja irgendwie ein System erfinden, wann löst sich so ein Upgrade denn auf. Ah ja, wurde man halt nach einem Treffer erstmal in Wolken Mario los. Finde ich scheiße, aber was soll's. Vor allem, was ich mühsam finde, ist, es dauert immer so lange, bis du da endlich mal durch bist, hey. Das stimmt. Das ganze Vorprozedere hier. Naja, dadurch, dass der Speicherpunkt eigentlich ein bisschen kontraproduktiv ist. Und vor allem nichts bringt, weil du danach keine, also du kannst nicht mehr zurück und du findest auch keine Richtig, Wolke meine ich mehr. ja. Und du kommst nicht dran vorbei, offenbar. Kannst du mal gucken, vielleicht kannst du rüberspringen. Ja, dachte gerade auch, vielleicht gibt es ja doch noch irgendwie. So, Moment mal kurz. Ah, let's go. Ich glaube, optimal dafür wäre ein Bienen Mario. Ich glaube, der wäre noch besser. Vermutlich schon, ja. Ich glaube, auch Bienen Mario kann doch auch auf Wolken stehen, oder? Ich war mir jetzt nicht sicher. Oh, keine Ahnung, dafür habe ich schon so lange nicht mehr Galaxy 2 gezockt. Nein! Alter, auf den letzten Meter noch, na klar. Ich finde die Viecher echt ätzend, muss ich sagen. Was zum... Ja, so geht's auch. Ich glaube, nun müssen wir doch einen Maxi-Pilz mitnehmen. Oh Gott, knapp. Der Maxi-Pilz bringt mir sowieso nichts. Ja, okay, gut. Stimmt doch, ja. Das wäre eine nette Idee, aber... Obwohl besser jetzt schon noch nicht sterben können, als jetzt gleich zu verrecken, verstehst du? Ah, ich sterbe schon nicht, keine Sorge. Gut, dann vertraue ich dir mal. Und jetzt wäre natürlich das Geilste als Zwei-Player, könnte man einfach mal diese komischen Laserviecher anhalten. Geht das? Ja, das geht. P2 kann Sternteile für dich aufsammeln, Sternteile für dich schießen, Du es nochmal da durchzukommen. Münzen in Reserve einsammeln. Ach, passt. So. Also P2 ist schon unterstützend. Das Geilste am P2 ist gerade für den allerletzten Stern, du kennst doch diese grünen Platten, die sich langsam auflösen, nachdem man drauf getreten ist, ne? Ja, sagen wir gerade was? Der Zwei-Player kann das einfach verhindern. Der sagt dir, nee, die Platte schrumpft jetzt nicht weiter. Das ist ziemlich geil. Ah, nicht schlecht. Deswegen, Erst ich wäre echt gern dabei, wenn du den 242. Stern hast. Einfach für den Fall, dass man dich vielleicht auch mal unterstützen könnte, weil es ist schon echt fies, muss man sagen. Ja, merkst du gerade auch? Ja. Ja, besser eine Wolke verschwenden als... So, jetzt der Hepper und dann... Ja, passt. Perfekt. So. Ich glaube, jetzt in dem nächsten Teil nicht mehr getroffen werden, ist nicht so schwer. Die landen ja mal an der gleichen Stelle. Passt schon. Hoffe ich doch. Hilfe, Hilfe, Hilfe. Jagt mir diesen Schrecken ein. Oh, Ich Gott sei doch Dank. nicht, ich doch nicht. Er hat zwar noch 2 Wolken, Gott sei Dank. Hat trotzdem ein bisschen geschwitzt. Er ist auch heiß-kalt und so. Also Ja, stimmt. das kannst du keinem vorwerfen, dass du da nicht schwitzen darfst. So, 203 Galaxie komplett, komm doch nie wieder zurück aus La Vista, Baby. Könnt von mir aus eine Atombombe drauf explodieren. Das Scheiß einfach wegreißen. Ach, wie nett. Gut. So, So. dann haben wir jetzt noch als leichtes die Sturzfluggalaxie. Oh, die war toll. Leicht? Oh ja, fand ich sehr leicht. Na, okay. Ich glaube, der erste Grünstern ist der einfachste Grünstern des ganzen Spiels. Wenn man weiß, wo er ist. Ich meine, man braucht nicht mal 20 Sekunden oder so. Dann vertraue ich dir mal. Also ich kann dir direkt sagen, was du machen musst, weil das wäre jetzt eigentlich bloß Zeitverschwendung, wenn ich es dir nicht sage, weil man sieht ihn sowieso sofort. Einfach wenn du mit dem Vogel jetzt losfliegst, gleich ganz gerade und nur nach unten halten. Man sieht ihn jetzt auch schon glitzern, wenn man ein Stück nach vorne läuft. Ja, Doko, kleid daher, willst du fliegen? Ich will fliegen. Also ganz gerade und direkt Sturzflug. Okay, mal versuchen. Vielleicht klappt's ja. Ich glaube eher weniger. Nee, direkt Sturzflug. Noch schneller. Der ist direkt unten drunter gewesen. Wie noch schneller? Geht gar nicht. Doch, ganz am Anfang musst du direkt einen Frontal-Sturzflug machen.
So geht's auch. Also der ist wirklich extrem schnell zu kriegen. Okay, ich halte sie wie von nach unten, also müsste theoretisch klappen. Da ist er, da ist er, da ist er. Alter, aua. Hab ganz Handgelenk ein bisschen schräg nach unten gehalten. Zu schräg. Na egal. Was da? Egal. Also ich finde, der ist wirklich extrem leicht. Ja schon, aber auf die Idee musst du erstmal kommen, hey. Das stimmt, aber wenn man richtig hinhört, dann hört man ja das schon direkt, bevor man losfliegt. Und dann weiß man, irgendwo hier rundherum muss ein grüner Stern sein. Und da ist ja nicht viel, was man verpassen kann. Auch wieder wahr. So, Stern Nummer 2 hier. Und der ist schon ein bisschen Twiggy-mäßig. Und ziemlich kurz vorm Ende. Dann passt das ja perfekt zum Ende der Folge hin. Echt? Sind wir schon wieder so weit? Ja, ich glaube schon, oder? Ja, bald. Bald. Und dann haben wir eigentlich schon, ja, Welt 5 so gut wie abgeschlossen. Heißt, fehlen muss noch 2 Welten. Na, das Die Buhu-Galaxie, Buhu und Bowser. ja. Oh nein, schon wieder hier. Leck nach dem Arsch, ey. Ja, Tokokleider, ja, willst du fliegen? Du willst sowieso wieder fehlen. Ja, gib's doch zu, Mann, du fehlst doch absichtlich. Schön wär's. Ja. Dann käme ich mir nicht glaube- so bescheuert vor. Ich meine, ich glaube, es gibt doch keinen Let's Player, der absichtlich fehlt, oder? Nee, aber es gibt Let's Player, die sind Fails. Ja, das stimmt. Das ist ja aber nicht absichtlich. So, wo ist er jetzt? Ganz kurz vorm Ende. Ah ja, stimmt, das hast du Und vorhin ist gesagt. Und ist auch nicht wirklich zu übersehen, finde ich. Vögelein, mach keine Scheiße. Nein! Hab gesagt, mach keine Scheiße! Verdammt. Also irgendwie funktioniert die Fernbedienung nicht mehr. Hallo? Ich finde die Steuerung an sich ganz cool, muss ich sagen. Ja, eigentlich schon, aber jetzt hat es ein bisschen gespuckt. Hallo, zentrieren? Ach nee, geht ja nicht mehr. Ist keine Motion Plus. Kann ich sagen. Was mich klappt's hier auch wieder? wieder ein bisschen... nee, da brauchst du nicht durchfliegen, ist unwichtig. Ja. Was mich hier schon wieder ein bisschen stört, ist, ich sag mal so, du musst ja... Also du versuchst Sternteile einzusammeln, aber der Sensor ist ja zur Fernbedienung dazugehörig. Das heißt, du kannst dich schnell verlenken, wenn du Sternteile einsammeln willst. Und hier gibt es so Das schöne stimmt. viele Sternteile. Das ist unfair. Hier Aua. ist auch ein zweiter Player echt nicht schlecht. Oh Gott, oh Gott. Puh, knapp. Sturzflug. Michael ist auf dem Absturz seiner Karriere als Let's Player. Nein. Danke. So, jetzt bremsen. Jetzt kommt er. Wie brennt's schon wieder? So. So kann man auch bremsen. Wie funktioniert Nee, das also- richtig? Ich erklär's mal einfach. Also, da stürzen ja Säulen um. Und hinter einer dieser Säulen ist der grüne Stern versteckt. Ja, aber wie bremst ich schon wieder? Na, nach oben ziehen. Echt, das war's? Ich glaube schon, ja. Sturzflug wirst du schneller und wenn du hochhebst und aufsteigst, wirst du im Endeffekt langsamer. Yep, gut. Ich glaube, man braucht auch ziemlich viel Auftrieb, um an den Stern ranzukommen. Und ich merke gerade, ich müsste eigentlich husten. Das kenne ich auch, man versucht es immer krampfhaft dann zu unterdrücken, weil... Ja, aber Gronk kann es irgendwie, ich versuch's gerade auch. Was zum... Ich räusper mich dann immer indirekt so ein bisschen so. Man soll uns einfach husten, das Ganze halt rausschneiden. Oder so, könnte man auch machen. Meistens vergesse ich allerdings einen Ja, jetzt... Oh Gott. Da. Da. Oh, Nein! verdammt. Scheiße, 2 Meter vorbei. Wenn's hochkommt. Oh Mann. Natürlich sehe keine Rolle, jetzt kann ich mal kurz gegen die Wand fliegen und mal kurz husten. So, ich hoffe, ihr habt nichts gehört, außer dass ich das Mikro so kurz ein- und ausgeschaltet habe. Und schon geht's weiter. Hätte ich jetzt in der Zeit eigentlich reden können? Du schon, ja. Ah, okay. Weil dich nehme ich ja mit dem Ingame-Sound vom Spiel auf, oder? Und meine Stimme nehme ich halt hier übers Mikro auf. Ich wünschte, ich hätte auch so ein Mikro, was ich kurz mal hätte abstellen können, aber ich muss immer direkt einen Cut in der Aufnahme machen, um bloß mal kurz meine Stimme zu unterdrücken. Das ist so ein Scheiße. Aber ich dachte, du hast auch dieses... Alter, eine Fledermaus, die wird noch nicht gesehen.
Aber ich dachte, du hast auch dieses seltsame... Ja. Dieses Logitech-Mikrofon, ja. Ja doch, ein Logitech halt. Nee, ich habe ein Speedlink-Mikrofon. Ein Ach Headset. so. Und da kann man leider nicht das Mikro abstellen. Schön wär's doch, finde ich echt super. Das wäre echt mal eine gute Investition. Ah, super. Der Geht Vogel doch, ist instant geht verschwunden. Wie meinst du? Der Vogel ist instant verschwunden, ist gleich abgehauen, er hat keinen Bock auf grüne Sterne. Oder wurde er vielleicht vom Grünstern aufgefressen? Oder so, das kann natürlich auch Ein sein. vogelfressender Grünstern, nein! So, das war's mal. Gab 5 Sterne haben wir gesammelt, was? Heiß kalt, plus Sturzflug, 5 Sterne, genau. Das heißt noch eine Folge und dann haben wir bereits Welt 5 abgeschlossen. Das sieht zuversichtlich aus. Dann Welt 6 noch und Welt S noch haben wir das auch endlich hinter uns. Ja, es neigt sich langsam dem Ende zu, hoffe ich doch mal. Ich denke auch, ja. Mal überlegen jetzt noch. Ja, ich kann mir schon vorstellen, dass man da noch so 8, 9 Folgen insgesamt dran sitzen kann. Ja, passt. Dürfte etwa reichen, genau. Also, in diesem Fall, in diesem Sinne, in diesem Fall, wie auch immer. Wieder mal vielen Dank fürs Zusehen an euch, vielen Dank fürs Mitmachen an Kai und noch eine Bitte an euch, schaut doch mal in unsere vor allem, in die Beschreibung dieses Videos rein, denn da habe ich noch unter anderem verschiedene Links reingepackt, zum Beispiel auch den Link zu Kais Kanal, um auch seine Let's Plays nicht zu verpassen. Also abonnieren, wie heißt es ganz schon wieder, abonnieren, favorisieren und das alles, oder? Ja, irgendwie so. Abonnieren, favorisieren, Daumen hoch und naja, sowas. Genau, das machen ja viele und naja, macht's Ja. einfach, wie es euch gefällt. Genau. So wie auch Mario, denn der läuft gerade seine 8. Natürlich auch nicht übel. Ah ja, das In ist diesem echt Sinne, top in Form. ja, in diesem Sinne, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Ciao.